Fresse, ficke dich alle. Und der Weg hat noch 5 Live gehabt, nur zur Info. Gut, Sperr gegen Didi. Scheiße, Mann. Wow. Jetzt mal auf Scheiße, die Mann. Warum Terrorseite. hab ich dich wollen knife, ey? Du bist greedy gewesen, richtig greedy. Aber der war aber zu geil gewesen, ey. Oh Gott, das Cross, Ja, die so der Mouse Scheiß. Sensitivity. Gott verdammt. Fuck life, Mann. Dame, Mann. Kiel! Mit zwei L. So. Geht's schon los, oder? Ah, Die ist schon okay. losgesegelt. Ja, ich geh zurück. Was? Also Nein, 3, wieder 2, zurück, wieder 1, zurück. Los. Ja, ich hab Der, der verliert, ist draussen. Der Weg ist im Finale. Boah. Yes. Der, der gewinnt, kann gegen Rocco. Der, der dort gewinnt, ist im Finale. Auf mein Krüppel. Ich sehe nichts. Wo ist der Scheiße? Wo ist er? Ja, nein, so machen wir gar nicht, Kollege. Igel ist immer noch am lustigsten. Und bei der solltest du wirklich, weißt du, das ist. Du musst wirklich einfach die Uhr fliegen schon das Ding haben. Und wie du Crosshair schaust, ist immer das Lustigste. Ich denke schnell. Oh, yes! Das, Live noch. Das? Wen habe ich immer getroffen, Kollege? Er hat ja auch noch 14 Leben. Also AK. Alpha. Ich tue schnell das Crosshair Alpha auf, 100, auf die Hälfte, damit ich ein bisschen etwas mehr sehe. Ich gebe dem, der CT ist, AK. Gut. Die Frage ist jetzt, wo dich einer im Halbfinale, der Handicap hat oder ein Idiot ist. Können wir anfangen? 3, von 2, mir ist 1, schon. Los. Also. Los! Aber nur zum sagen, mein Crosshair ist jetzt durchsichtig, aber ich sehe es in dem Video, dass ich jetzt noch wieder umstellen. Ja, du kannst nicht beschissen. Ja, dabei. Ja, ich sage dir. Nicht, dass es heisst, nö. Oder ist doch geil, wenn es durchsichtig ist. Muss doch ein bisschen mehr machen. Ich muss noch ein bisschen mehr machen. Nein! Oh! Wie hab ich doch nicht getroffen? Gott verdammt. Nein! Jetzt ist nur das? mal Du hast AK und AK. N4, oder? Oder Schon mal angekommen. Nur mal AK. Aber wenn es 1-1 ist, machen wir AK. Simon Ja. wieder. Wenn es 2-0 ist, machen wir Ja, aber schau dir M4. die Idee. Die sind Grenze führen. Ja, ich bin im grünen Bereich, Kollege. Parat. Ja. Ah, Simon ist noch drin. Kannst du auch noch rausgehen, Simon? Dann kann ich leichter switchen, genau. Gut. Go. Ja. Go. Ah, das ist so scheiße mit der Sensitivity. Aber so ist es etwa ausgeglichen, es ist echt lustig. Wer hat nichts gesehen? Ah, ich habe es nicht gesehen, nein, tatsächlich nicht. Das ist so lustig. Oh! Ja, der gesessen, schade, falsche Das Seite. Blöde geschaut. ist ja, weißt du, du schießt und du weißt Du nicht, hast soll ich M4. bleiben, treffe ich ihn überhaupt? Oder Ja, nicht, oder darum, soll ich eben so, wieder weg? Flickshots sind eigentlich nicht das Dümmste. Ich komme der M4 gewinnen, gell? Ja. Der Simon ist Wieso habe ich Delivery Guy. P2000? Wieso habe ich P2000? Ist Oh ein komm, Eine jetzt bessere muss ich Überhand. gewinnen. Angestellt. Gott. Mit dieser Waffe. Okay. So dankbar bist du mir. Ready? Okay. 3, 3, 2, 1, los. Ja. Brauch ich nicht mal das Knife, Gott verdammt. Ja! Den kannst du nicht verfehlen. Trotzdem. Ich habe dich eigentlich getroffen, gell? Nicht nein. Mich? Nein. Ja. Oder schon? Doch, weißt Nicht mehr, ja, sind wir ruhig. Du. Spray vorhin war nicht einmal so schlecht gewesen zu Bern. Mhm. Oh, Oh shit. Aha. Nice. Oh, ja. Aber dort hast du irgendwo angezielt. Sind über Wer hat gewonnen? So, das Berg hat Rocco. Ja. Wer ins Finale kommt. Ey, aber Ja. ich spawn als Team mit der P2000, was soll die Scheiße? Komisch. Ist doch egal. Ist das noch von vorher irgendwie etwas eingestellt? Warte, ich habe P2000, ja. Ist das wegen Short Train echt? Irgendeine Ja, super, Einstellung? ich bin gekickt worden. Ja. Easy. Dann wünsche ich euch viel Spaß, ich gehe mal krösen. Okay. Ciao. Ah, ich kann nicht mehr, wir keinen Verstand dazu. Hey. Ja, schon gut. Schon sehr. Also, ey. Hey, ist eh nicht geil. User disconnected Er from your bekommt doch noch channel. Crossplay. Ja, aber das Ah, kann ja, man das dann kann eh noch. man Es ist eh noch nicht entschieden. Nein, das kann man nie. Das Berg, du brauchst die Skins eh nicht. Ja! Wenn wir es nicht einfach schnell machen und gerade ins Finale. Nein. Komm schon. Also, Ohne mich. Warte, mit Deagle, oder? Ja. Mhm. Hast du Simon? Gehst du bitte raus? Geh raus! Ei, ei, ei. Ist gut, du bist schon am Hat dich Säckeln. disturbed? Nein. Nein. Deagle, Deagle. Ah. Also, Hat dich disturbed. Ja! Loser, wie heisst es? Loser Dings Seed, oder wie ist das der Ausdruck? Der, der gewinnt. Ja, beide einfach- haben jetzt ein Win, ein Lose. Ah, stimmt, Ja. ja, das ist ja gar nicht die Loser Bracket. Doch. Mal die zweite, Fall. ja. Die zweite Das Loser ist das Bracket ist es. Halbfinale. Eigentlich Also ist das 3, Halbfinale. 2, Ja. 1, los. Genau. Oh Gott. Voneinander gesehen. Wer weiß. Oh, der erste Schuss. Ja. Wer jetzt? Nein, Deagle werde ich verlieren. Ja, du brauchst nur einen Schuss. Oder richtig trifft. Ach, Ah, Ich wäre jetzt auf einen Zug gesäckelt. Ja, ich kann zu dir wollen. So, ich droppe AK zu Berg. Ja. Fuck. Wow. Warte, ich will mal. Voran! Gehst du bitte, Warte. Simon? Junge. Gang einfach. Ich bin ready. Ich auch. Seit immer muss er sterben. Nein, jetzt können wir. 3, 2, 1, los! Alter, das fickt mich, ey. Ja, mich am Fall auch. Du musst jetzt Screen über ab dem Scheiß crossen. Du musst dich verdammt konzentrieren. Oh. Ja, Einmal getroffen, Gottverdammt. Ja. Ah, 1:1, ich droppe dir wieder Oh shit, zwei. ey. Ich bin am Arsch. Ups, nein, dropp's doch nicht. Oh shit, ey. Alter, ey. Jetzt. 3, 2, 1, los. Das Problem war vorher, gewesen, dass beim Zberg der erste Schuss auf den Kopf, also hohe Kopf war und nachher musst du aber anfangen zu sprayen. Geht ja um Leben und Tod. Jupp. What? Was machst du noch daher, ey? Schlecht. Nein! Kein Schuss, kein Treffer. Kein Schuss? Ohne Nein. Scheiß. So, M4. M4 down. Ich bring dir eine drauf. Fuck! Ich komme so Das spät. ist so intensiv! Ja, hey. Ich will Ah, nicht. shit, ey. Ja. Oh, du bist schon schneller gewesen. Alter! Komm, noch eine Runde. Soll ich dich kneifen? Was meinst du, Rocco? Nein. Weißt du noch... Ah, du, Kannst du noch einen weißt du USP mitnehmen? wie du das verspielt hast? Also Ja. 3, 2, Und du mich 1, nicht daran los. erinnern. Los, los. Oh. Wieder die gleiche Runde wie bei mir vorher. Jetzt haben sie beide das Problem, dass sie irgendwo könnten sein. Ja. Wer gewinnt, ist fertig. Spürst du den Druck, Ruck? Wenn CT gewinnt, wenn die Zeit abläuft, gewinnt CT. Musst nicht Oh gewinnen. nein, das ist aber unfair. Nein, Nein, das ist Draw, gibt's nochmal eine Runde. Ja. Das wäre lustig. Da Kann habe er ich nicht nur gewinnen. dran gedacht. Oh, ja! Bitte nicht, bitte nicht, bitte nicht, bitte nicht. Ja. Verarschen! Was ist jetzt das gewesen? Was ist das gewesen, Mann? Keine Ahnung. Ja, ich hab's auch Also, ja, gehört. das habe ich auch gehört. Dort hinten ist irgendein. Ah, das ist wahrscheinlich von der Map. Gut, Oh mein Finale. Gott. ey. Oh. Oh, they have Wie viele Live hast Rematch. du noch gehabt? Hey, jetzt habe ich drei Matches nacheinander gehabt. Das ist Okay. so Wie intensiv. viele Live hast du gehabt? Fünf? Was? Ja! Das Wie ist viel hast echt du geil. gehabt nach dem Spraydown? Oh, ich weiss nicht, 30 um oder 40, Du musst 30 oder 40. das Crosshair wieder auf. Oh. Was habe Cross- ich Irgendwie denn vorher 38. schon gemacht? Du hast dort, wo du rausgekommen bist und ich dich gesehen habe, Ja. dort habe ich nah noch 5 gehabt. Was? Dann habe ich dich von hinten können abschießen. Hättest du dann können einfach zwei. Ja! Nein, ich hab ihn schon genug früh gesehen. Ja, was willst du? Also willst du noch das Päuschen machen, zu Berg? Oder wenn wir das Finale gerade Oder durchziehen? ja, Komm, nein, ich ziehen spiele wir es sonst gerade gegen durch. Also. Ziehen wir es gerade durch. Ja, Können wir nachher immer machen noch wir's sein. fertig. Jetzt sind wir aber noch etwas anderes an Waffen, warte, ich muss Schluss. Wenn wir noch Short Dust spielen statt Short Train? Nein, jetzt? das lassen wir. Okay. Ja, jetzt habe ich es zweimal versaut, ins Finale zu kommen. Okay, Ja. jetzt machen wir erste Runde. Du überredest. Okay. Dann musst du Warte. aber noch starten, kannst du nicht eingucken. Warum habe ich dich nur gekneift, ey? Eins machen wir einen Knife Fight. Ja, würde ich auch sagen. Nein, kein Nein. Aber dann müssen wir gerade die erste Runde machen. Wir können Dann einen würde ich Knife Fight sagen, machen eins für verschieben Zeiten. und Für Knife Fight am Zeiten. Anfang. Ja. Also machen wir einen Knife Fight zum Zeiten auswählen. Also, jetzt einfach gerade machen wir gerade schnell 1,5 Minuten. Ja, machen. Also. Zu Ivy, gehen zu Ivy, also aussen durch zu Wo ist. lang. Aha. Jetzt habe ich bereit, das. Ah, dort ist er! Sehen wir euch überhaupt? Ja. Kann das sein? Nein, shit, okay. Das wär's. Also du überredest Das ist das. eigentlich B zu dumm. Ja. Ich gehe CT. Also, Ja, ja, geil. Ich dann bin einfach passt. so. Dann Du passt. überredest das und nachher nehmen wir, Warte, ich tu gerade nochmal Restart. Nehmen wir Famas noch. Okay. Famas. Jetzt haben wir 5. 2, ja. B. Berettas. Okay. Ja, dann nehmen wir noch 1 AK und 1 M4. Das sind 7 Runden, ernst? Ja. Ja, mal Oder schauen. geht Best, das auf? machen nicht Best of Five. Four. Ja, Das okay, wär machen wir Best Best of of Four. 5. Ja, machen Best wir. of Ja, 5. Best of Five. Easy. Oder wie die andere, aber scheißegal. Ja. Genau. Andere Schon Waffe. gut, das Also, langt schon. du überredest das jetzt. Mhm. Ja, Parat? Ja. ja. Auf die Plätze, fertig, los! Final von da! Juhui! Und ich war echt da, aber nein. Alles Ja, aber nicht. das ist versaut wegen dem Knife. Ja, sorry, aber jeder von euch hat dort einen Knife vorgenommen. Nein. Doch. Ich habe es Hat zuerst einmal vorgenommen und dann G- gedacht, nein, machen Einmal wir nicht. G-Tactics auspackt und ihm 720 No-Scope gegeben. Ganz klar. Fuck. Der Siech. Shit. Beide nachgeladen. Ja. Wo ist er? So krass, wie viele Tore kennt er. Lass wieder schnell wegschauen und dann direkt Nein! Oh. Yes! Oh, er hat nicht drei Schüsse gehabt, das ist Spaß. Oh, shit. Alter, ich hab dich Berg. fünfmal getroffen! Du hättest nur No, müssen schneller Nova, sein, du hättest ihn Nova. von hinten erwischt. Ja! Kann ich sogar posten, easy. Hey, ich habe eine grusige Scheisse noch. Nein. Ist gut. Ah, ah schau, er ist die Nova, antik. Ich kann nicht nochmal. Also, Auf die Plätze, fertig, los. Hast du sicher Gold zum Asimov aufzutraden? Oh, ich bin rausgekickt. Ja, shit. Schon gut, machen wir weiter. Stand gar nicht bei uns. Oh! Shit! Ja, ein Schuss. Ein Scheiß, oder was? Ein Hit, Ein 100. Schuss. Fuck. Okay, M249. Nein, wirklich. Ah. Mit dem müssen wir uns droppen, Ja. Bett. Ja, warte, ich droppe dir einen ins Berg. Aber jetzt habe ich, ey, ich habe zum ersten Mal System Lock gebraucht. Smart Mann. Oh ja, sogar Stat Track. Kein Oh. Kill drauf. Was? Keiner. Nein, ist vom Simon. Stimmt. Kann ich keinen drauf? Oh, 123. Ich würde sagen. Hör auf. Hör auf! Schau, mit dieser Waffe kannst du so fest sprayen, dass oben der Spray wieder rauskommt und dann kannst du unten zielen und siehst du den. Schon? Ja, schau, das ist spannend. Ja, das nicht wollte ich etwas ausprobieren. Schau. Und schauen, ob das stimmt. Kann ja, nicht so übernehmen. halb, weißt Nein, aber er kommt links und rechts vorbei. du? Ja, du siehst nicht, wo die Schüsse durchgehen, das ist das Problem. Ey, ach, sind wir parat? Also. Ja, Auf die Drei. Plätze, Okay. fertig, los. Jetzt wird's interessant, ey. Bist du langsam mit der? Extrem. Das ist nichts, aber auch. Ja, vorher schon beim Laufen. Ja. Fuck. Ah, das ist scheiße, die Bots. Was? Du hast so scheiß Glück! Ah! Wir werden einfach Oh shit, Gott oh shit. Ach Ja, shit. wenn die Waffe jetzt. Noch einer wegen. F10. Hä? Da. Wie viel? Hey, 10. Mac 10, ernsthaft? Ja, das ist im Fall jetzt besser. Also ja, besser. Ah, ich kann mit dieser scheiß Waffe nicht spielen! Ja, weil ich. Wir haben das Berg erlaubt, also die Sensitivity davon abzutun. Warte, was jetzt ist 2, irgendetwas? Ja, Du hast auf über ist mir egal. du hast auf Ich habe eh 4 oder scheiß so. Glock und ich habe coole M4, also Okay. trifft mir nichts an. Fuck ja. Ja, Stimmt. eigentlich können wir machen, der, der gewinnt, kann wählen. Weil ich ja so Ja. will. Ja. Was ist? Ja gut, zuerst kann man spielen, nachher kann man nachher noch wählen. Ja. Okay, oh shit, ich muss noch. Berg, Hast einen Schritt zurück. Hä? Also, Einen auf die Schritt zurück. Plätze, fertig, los. Wenn der das Berg verliert, ist fertig. Ich hoffe auf ein spannendes Finale, das über 5 Runden geht. Geht um 1 Million. Jo. Shit, shit, shit. Nichts schade, Oh weißt du. shit. Oh shit. Nein, nicht voll! Nichts getroffen! Nichts, nichts! Nein! Ah. Yeah, baby! Da hab ich dich getroffen, Gottverdammt! Siebenmal ist wieder drauf. Ach du Shit. Hab ich einen Headshot gemacht in dem Fall, oder? Nein, sieben. Aha. Keine Ah, Ahnung. jetzt! Bama, bringt mir eine. Okay, das ist schnell gegangen. Oh, das ist eh nicht da. Okay. Bereit? Ja. Auf die Plätze. Fertig. Los. Ja, Sicher wieder so scheiß Glück. Kannst schauen. Ich weiß es einfach. Das spannende Finale, das wir uns erhofft haben, haben wir bekommen. Ah, shit. Beschützen. Das ist Oh. Ich frage mich, ob Burst oder Normalfire hier besser ist. Normal, würde ich sagen. Wahrscheinlich schon. Weißt du eh nicht dort, wo du willst. Ich meine. Nein! Nein, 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 nein! Nein, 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 nein. Komm jetzt, komm jetzt, komm jetzt, komm jetzt. Nein! Shit! Oh, fuck. Nur 20 Leben. Oh Gott! Ey. Das Berg, jetzt mache ich mir noch das Battle. Komm. Ja, ich sage GG, oder? Voll. Also, das heißt. Was heißt das? Das heisst GG. GG. Ja, das habe ich verstanden. Good Game heißt es, gell? Oh Mann, ey. Ich glaub's immer noch nicht, ey. Ei, ei, ei. Was sind die Gewinne jetzt? Was ist M4A4 Glock, X-Ray? Glock. Ja, M4A4 X-Ray mit einem NIP-Sticker. Okay. Wäre auch hure geil. Und ein Glock Quad Element mit einem Virtus Pro Sticker. Ja, das sind wirklich beide geil. Minimal Wear. Wieso habe ich B250 gestanden? Ah, das ist noch von vorher. Ich weiss nicht, was ich soll. Kannst du es auch im Inventar noch anschauen, das Berg. Das haben wir gut. Hast du wieder das Normale? Was setzt die Sache? Welche Seite sind die Lachen? Keine Ahnung. Oh. Viel. Ja, aber ich würde sagen, wir machen das Video mal fertig, ne? Ja. Das heisst, wir haben den Sieger zu Ah, Berg. Erste Stelle, ich bin am zweiten Platz. Rocca leider nur Dritte mit dem Trostpreis und der Didi, ja, der ist eh fast vom Stuhl gefallen. Aber nein, es ist gleich, es ist ein verdammt harter Fight gewesen. Irgendwann machen wir das nochmal, ey, und dann hol ich 10-1. Easy, easy, easy. Und rühren sie dir an. Aber ganz ehrlich, die Idee mit dem Handicap Crosshair finde ich ganz geil. Ja, Die können wir Ja, irgendwann das wieder mal mal weiterziehen für etwas anderes. Ja, das ist schon irgendein Handicap. Ja, das vielleicht ist haben wir eine andere das Idee. Aber das Crosshair finde ich schon mal geil, weil der einfach völlig, weil es ist nicht völlige Glückssache, aber ein bisschen schon. Naja, also, merci fürs Zuschauen auf jeden Fall. Schön. Hey, schön.